Alrighty then, liebe Leute, und damit ein herzliches Willkommen zu einer neuen Folge Shakes and Fidget mit mir und Basti auf Deutsch. Und ja, ich hoffe, ihr hattet alle ein schönes viertes Adventswochenende, soweit möglich. Bei uns war es eigentlich ganz entspannt, außer dass meine Freundin wahrscheinlich wieder krank wird. Also ich nicht hoffe, dass es jetzt so kurz vor Weihnachten jetzt nochmal richtig krass losgeht. Ja, was wollen wir machen? Ich habe zwei Sachen auf dem Zettel. Das eine ist, vielleicht kriege ich es hin, immer so Anfang der Woche über so Shakes and Fidget in der letzten Woche so ein bisschen grob zu sprechen. Ich habe ja natürlich schon einen großen Teil im speziellen Recap zum Shakes and Fidget Livestream gemacht. Das heißt, jetzt sind nicht mehr ganz so viele Sachen auf dem Tisch, aber eine Geschichte gab es, und zwar gab es irgendwie ein kleines Problem mit den nicht mit den Adventscodes, sondern mit den Xmas-Codes, die man ja teilweise immer noch nutzbar machen kann. Und zwar konnte man den nutzen, manche konnten den aber nicht nutzen. Dann wurde das irgendwie resettet. Und die den vorher genutzt haben, konnten den quasi auf dem gleichen Char nochmal neu nutzen. Ist im Prinzip gleiches Problemlösungsprinzip wie damals beim XP-Bug gewesen. Aber muss man jetzt keine große Sache drum machen, weil ja, 50 Pilze, die Lucky Coins natürlich, ist es eine Hilfe, aber das macht das Kraut jetzt nicht fett. Und ich freue mich auch, wenn ein Free-to-Play-Spieler davon zweimal profitieren konnte vielleicht. Ich konnte es natürlich nicht, weil ich zu der Zeit noch gar nicht überhaupt den ersten Code einsetzen konnte. Es ging auch gar nicht so lange. Der Zeitraum war relativ marginal. Ja, wie gesagt, muss man keine große Sache drum machen. Aber ich will meine 50 Pilze. Ja, natürlich nicht. Also alles ganz entspannt. Dann ist natürlich der legendäre Dungeon am Start. Und ihr seht auch, dass ich die Sprache auf Deutsch gestellt habe, weil da will ich gleich nochmal einsteigen in das Thema. Was ich aber auch sagen muss, also jetzt gerade mit meinem Level, ich bin jetzt 451, ne, ich habe mich also im Schatten noch ein bisschen vorgekämpft. Ich glaube, da geht auch noch ein bisschen was, aber ich habe gesagt, ich habe 2 Level gemacht vor dem legendären Dungeon und den Rest hebe ich mir dann auf für den nächsten legendären Dungeon. Also ein bisschen was geht noch. Aber 451, also beim Gold-Event jetzt habe ich auch gesehen, also ich muss eigentlich fast immer eine 2,5-minütige Task nehmen. Ne? Also das Gold ist ja gecapped. Ach, ich wollte ja hier noch gar nicht hin. Es ist schon, ja, das ist schon krass, ja, also wie sich das so ausschlägt. Und da bin ich ja nur 451, also ich frage mich, wie es dann mit Level 500 plus ist, tatsächlich. Wie man da so Tasks überhaupt spielt. Also, ich brauche keine Steine eigentlich, nehmen wir mal Gold. Ja. Und genau, also mal gucken, was so passiert, vielleicht auch bei den YouTubern. Da ist jetzt gar nicht so viel passiert, zumindest nicht, dass ich mir das jetzt großartig gegönnt habe. Auf W50 sind ein paar Rekorde gefallen. Da könnte ich mir vorstellen, vielleicht schaffe ich es auch schon morgen, so eine kleine Analyse wieder zu machen, vielleicht auch Players to Watch. Also wenn ihr darauf Bock habt, dann zeigt es mir gerne mal mit dem Daumen nach oben. Oder auch in den Kommentaren, ne? Da freue ich mich definitiv. So, ja, wir gehen jetzt gleich zu dir. Wir gehen gleich rein in den legendären Dungeon. Ich habe die Waffe hier bekommen. Die ist besser als meine bisherigen, aber ich warte noch, ob es noch mehr gibt. Ich habe jetzt keine Pilze geholt. Das mache ich dann im nächsten Event. Also es werden jetzt nicht so viele Tries innerhalb der Woche passieren. Ich werde das dann relativ straight am nächsten Nee, Quatsch, das ist ja Weihnachten. Das ist jetzt ein bisschen dumm von mir. Naja, mal gucken. Ich hoffe, ich krieg's hin. Also zur Not sind das bei diesem Dungeon auch dann nur 7, 8 Tries oder Runs gewesen. Werden mal sehen. Einen Run habe ich schon durch. Den Ring habe ich bekommen. Ja, man sieht von den Werten her 25 besser. Also ein Gürtel wäre ganz, ganz extrem nice. Also wenn ich jetzt nochmal Items bekomme, legendäre, dann bitte auf jeden Fall einen Gürtel. Der muss nämlich ein bisschen geupgradet werden. Und ja, hier in diesem Run, das möchte ich euch mal sagen. Also ich habe 3 Versuche gebraucht. Also das ist dreimal revived. Und das sind meine Schicksalsklunker. Brocken der Gier erhöht die Chance, einen Segen von Truhenkisten und Leichen zu erhalten, 20%. Den habe ich auf W52 auch oft bekommen und den nehme ich immer ganz gerne.
Weil erstens der Nachteil, der ist für mich nicht ganz so schlimm. Man kann Sacrificial Doors zur Not nehmen, indem man ein bisschen Leben opfert. Gerade bei den Räumen 50 bis 100 ist das Leben, was man bei Sacrificial Doors opfern muss, deutlich niedriger als ein Kampf gegen ein Monster oder halt eine fehlgeschlagene Flucht. Das heißt, dieser Special-Raum ist gar nicht so schlimm. Ja, Cursed Room kann schlecht sein, gerade bei Fluchtchance-Verniedrigung, aber das ist relativ selten. Wichtiger hier noch war, den Stein habe ich dann nach 50 Räumen bekommen, Seele des Hasen. Erhöht die Chance, erfolgreich vor Kämpfen zu fliehen um 40%. Und Nachteil erhöht den von Monstern verursachten Schaden um 25%. Aber ab Etage 50 muss man ja kaum noch gegen Monster kämpfen. Also ich glaube, ich würde diesen auch bei Etage 25 schon nehmen. Wobei man da wirklich überlegen muss, 25% mehr Damage. Lohnt sich das? Ich müsste es mal ausprobieren, aber bei 50 oder auch bei 75 ist dieser Schicksalsklunker so genial. Ich habe so viele, deshalb auch nur 3 Versuche. Ich konnte so oft flüchten, war richtig nice. Ja, der dritte hier erhalte beim Betreten des Dungeons nach dem Tod des Segens Weg der Besserung für 3 Räume. 10% Heilung quasi innerhalb von 3 Räumen. Habe ich nur genommen, weil der Nachteil epische Truhen ist für mich wurscht. Ja, ich bin der Meinung, dass man gerade als Pilzer den legendären Dungeons am wenigsten wegen den Epics spielt. Da macht man einfach ein paar Runs mehr. Man wird ja überhäuft mit Epics. Und deshalb ist diese Statistik aber auch so. Jetzt nicht so viele Gegenstände erbeutet, aber eben nur 3 Revives oder 3 Durchläufe. Ich weiß nicht, ob ich jetzt mich 3-mal revived, aber sogar nur 2-mal. Die Zahl ist mir jetzt gerade nicht bewusst, habe ich nicht drauf geachtet. Habe auch nicht so viele Schlüssel gebraucht, weil ich habe im Prinzip eigentlich nur Schlüssel genutzt, also klar, ich ging auch mal in eine Tür rein, aber ich habe mir eigentlich nur beim Schlüsselmeister Weg der Besserung, also Road to Recovery geholt für 6 Räume. Habe also 120% Leben erhalten, konnte zwischendurch dadurch auch mal ein Monster wieder angreifen, um nochmal einen Schlüssel reinzuholen. Ja, Gold ist jetzt auch nicht mega viel, also da kann man auch mehr haben, aber trotzdem, das sind fast 11 Skillpunkte. Das ist schon ein ziemlich geiler Run, muss ich sagen. Und deshalb vor allen Dingen durch Seele des Hasen. Ja? Also diesen Stein lege ich euch noch mehr ans Herz. Ich habe ja auch im englischen Part schon über Steine gesprochen, da war der hier dabei auf jeden Fall. Ich glaube, den habe ich auch schon drüber gesprochen. Ich kann mir die Namen dann halt nicht merken, ne? Deutsche, englische Übersetzung. Aber Seele des Hasen ist auf jeden Fall richtig geil gewesen. Also 40, es gibt ja auch andere Steine, wo man 30%ige Chance oder 20%ige Fluchtchance-Erhöhung hat. Auch die lege ich immer sehr nah ans Herz. Meistens sind die Nachteile für mich halt auch nicht so schlimm, aber ihr müsst natürlich auch immer abwägen, was für Nachteile es gibt. So, jetzt gucken wir uns das nochmal auf Englisch an. Soul of the Rabbit, natürlich heißt es so. Seele des Hasen, hätte ich auch selber drauf kommen können. Also der ist fett. So, und jetzt gucken wir noch mal live rein. Das ist jetzt mein zweiter Run auf dem Main-Server. Ob wir einen Gürtel oder eine Waffe kriegen, das wäre jetzt richtig geil. 68 Millionen Schaden habe ich bekommen. So, da wollte ich auch noch mal gucken wegen dem Leben. Ob das mehr als 60% sind. Was ist das? Ein Horn? Ist das eine Waffe? Ich weiß es gerade ehrlich gesagt nicht. Was könnte es denn sonst sein, wenn es keine Waffe ist? Here we go again will ich jetzt nicht drücken. Ist auch eine Kette. Oh ja, stimmt, man hängt es ja um. Ich dachte gerade irgendwie ist eine Waffe, aber ja, die Waffe, die ich bekommen habe, B52, das sah ja auch ganz anders aus. Okay, ja, dann würde ich mal behaupten, dass 710, hier waren es 711, was ist da los? Warum kriege ich das nicht? Aber ich denke, ich werde es einsetzen und werde den Gem hier rausholen. Ja, das machen wir mal. Wir holen mal den Gem hier raus. Gem Extraction. Und uns die Ressourcen zurück. Wobei es eigentlich, doof ist. Ich hätte eigentlich mit dem tauschen sollen. Aber vielleicht kriege ich nochmal eine Kette. Und auch doof gewesen. Ach, ich habe die Runen nicht getauscht. 2 Fails auf einmal gemacht. Mega belastend. Oh, jetzt brauche ich Epics. Und in der Hoffnung, dass ich dort 10% XP-Bonus habe. Alter, das war richtig dumm von mir. Ich habe überhaupt nicht nachgedacht.
Oder ja, ne? So schnell geht das. Ich war so der Meinung, oh, das wird ein cooles Video, paar coole Themen, paar coole Sachen zum Zeigen und dann mal so ein Rotz. Ich habe natürlich keine XP-Bonus 10% hier irgendwo drin liegen, ne? Oh, Rotz und Wasser, ey. Gut, ich kann meine Quests immer noch so machen. Muss ich das jetzt halt schnell mal über die Bühne bringen. Geil. Ja, irgendwann kommt auch mal wieder ein Part mit Fails, die man halt nicht mehr machen sollte. Ne? Ich habe ja schon mal einen Part gemacht. Also, haut erstmal rein, Leute, macht da Tschüss und Servus. Hoffe, das Video hat euch gefallen. Ne? Macht's gut. Ciao.